Musik Vom kleinen Hafen in Jewitze startet man zu einer sehr schönen Wanderung in den malerischen Ort Malinska. Die Strecke ist ca. 8 km lang. Musik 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 Man läuft fast den gesamten Wanderweg nach Malinska parallel entlang zur Küste. Musik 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 Wir haben das malerische Malinska erreicht. Musik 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 Nach einem schönen Aufenthalt im malerischen Malinska ging es wieder zurück in unseren Urlaubsort nach Niewitze. Auch auf dem Rückweg ergaben sich immer wieder neue Ausblicke auf das Meer und die Umgebung. Mittlerweile befinden wir uns auf dem Paradiesweg. Der Weg wurde 1934 bis 1938 angelegt. Durch die Pflanzung von Kiefern entstand auch ein im Sommer gut beschatteter Weg. Der Weg führt entlang eines wunderbaren Felsenstrandes. Das türkisblaue Wasser lädt richtiggehend zum Baden ein. Die Ausblicke auf das Wasser und die kleinen Buchten, ein paar steile Badestellen geben ein tolles Stimmungsbild ab. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Musik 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 Musik